Ich möchte nicht vom Nickel sprechen, dessen gleißender Widerstrahl die Atemlosigkeit dem ersten Blicke schenkt. Dem schönsten König aller Schönen, obwohl du in der Wärme deines Blütensamtes mit deinen raschelnden Rockbordüren die weißen Glänzen seiner erzgediegenen Knöcheln in Aureolen murmelnder Huld geschlungen, zaghaft, doch immer wieder streiftest. Auch nicht vom Kupfer, das du, o unschuldig Betörte, mit jedem Atemzug deines süßen Golds dir einverleibtest, das geronnen gestockte Flammen des weichstählernen Sonnenbluts, das du in hochfahrender Zornesglut in Rot und Duft zerspringst. Ich sah dich über einer Eisdecke blühen, schwanger vom blauen Licht der Kristallströme um dich. Verwundert stahl sich dein klirrender Nektar in mein Herz und zerging. Raureifblumen deines hohen Geschlechts rangen an zerbrochenen Gittern, aufgegangener Nähte im zerflossenen Frost, die nunmehr glühten. Oh, wie die Schönheit dich umflochten hat mit Zöpfen aus deinem Seidenkelchenflachs, gewirkt zum Kranze ringenden Erwachens, du liebste Ernte und Cousine des Taglichts. Du Gouvernante und Amme des Verströmens und Versprühens im Tau verglasten Knospenklangs. Du dekoltiertes Collier am Hals, nicht der des Sanftmutes. Wie bist du so nah am Munde eines Liebsten, wenn er dich kennt und von dir weiß? O, welch Universum zerbricht deinetwegen für die, die dich tragen. Ewige Rose, nie gehst du unter. Wie die Sonne, wie der Hauch, wie Gottes Heimweh nach dir. Du in allem am Ende, vor der Zeit und nach ihr.